Grüß Gott alle zusammen. Ich heiße Sie ganz herzlich willkommen bei unserem Sonntagsimpuls. Am 15. August feiert die Kirche das Hochfest der Aufnahme Mariens in den Himmel. In Deutschen nennen wir es auch Marie Himmelfahrt. Um es besser verständlich zu machen, sehen wir heute ein kleines Video über Marie Himmelfahrt. Warum feiern wir Maria Himmelfahrt? Weil Maria eine Superfliegerin war? Weil das Saarland und Bayern auch Feiertage brauchen? Oder hat es doch wieder was mit Jesus zu tun? Richtig, es dreht sich mal wieder um Jesus. Aber was ist passiert? Ein kurzer Rückblick. Maria bekommt Besuch von einem Erzengel. Er erzählt ihr, sie sei schwanger und solle ihr Kind Jesus nennen. Trotz ihrer Jungfräulichkeit passiert es. Sie bringt den Sohn Gottes zur Welt, Jesus Christus, den Messias. Aber jetzt zum Hauptthema. Weil Jesus ohne Sünde zur Welt kam, glauben wir, dass auch Maria seit jeher sündenfrei war. Deswegen konnte sie nach ihrem Tod mit Leib und Seele von Engeln in den Himmel emporgehoben werden. Diese leibliche Aufnahme Marias in das Himmelreich feiern wir an Maria Himmelfahrt. Und übrigens, Mariä ist ein alter Genitiv von Maria. Liebe Schwestern und Brüder, das leere Mariengrab in Jerusalem, was bedeutet es für uns? Eine Legende erzählt, Maria lebte nach dem Tod ihres Sohnes in Jerusalem. Einige Jahre nach der Auferstehung und Himmelfahrt ihres Sohnes ging auch ihr Leben dem Ende entgegen. Die Apostel spüren das und versammeln sich um sie. Es ist wie nach Ostern. Dann erleben die Anwesenden, wie Maria einschläft und sie zu Gott heimkehrt. Nach ihrem Tod begraben die Apostel Maria vor den Toren der Stadt Jerusalem, wo sie mit ihrem Sohn unzählige Stunden verbracht hatte. Nach dem Tod Jesu waren es die Frauen und danach Petrus und Johannes, die in der Frühe des Ostermorgens zum Grab gegangen sind, um den Leichnam zu salben. Aber das Grab war leer. Jetzt, Jahre später, so erzählt die Legende, gehen alle Apostel zum Grabe der Mutter Jesu. Und wie damals am Ostermorgen, sie finden keinen Leichnam. Stattdessen finden sie duftende Blumen und Kräuter. Maria ist gegangen, der Duft ihres Lebens ist geblieben. Für viele von uns ist der Alltag oft grau, sorgenbelastend. Auch Maria musste ihren Alltag bestehen. Nachdem ein Engel ihr die Botschaft gebracht hatte, dass sie Mutter des Messias werden sollte, auch da hing für sie der Himmel nicht voller Geigen. Ihr Leben war ein einziger Gottesdienst. Deshalb kann sie im Loblied Magnificat singen. Meine Seele preist die Größe des Herrn und mein Geist frohlockt über Gott, meinen Retter. Sie war ihr Leben lang Magd des Herrn. Sie kannte keinen anderen Willen als den Willen Gottes. Am 15. August
drücken wir auf festliche Weise unseren Glauben aus. Wir fallen im Tod nicht ins Bodenlose. Natürlich wird unser Leib verwesen, aber unsere Seele wird in Gottes Herrlichkeit aufgenommen. Gesät wird ein irdischer Leib, auferweckt ein überirdischer, schreibt Paulus im 1. Korintherbrief. Der Leib Marias präsentiert die Natur. Es heißt ja, ihr Grab duftet nach Blumen und Kräutern. Ein alter Brauch ist, dass an Maria Himmelfahrt Heilkräuter und Blumen zu kunstvollen Kräuterbüscheln gebunden werden, um in Gottesdienst geweiht zu werden. Es liegt eine große Weisheit in diesem Brauch der Kräuterweihe. Gott schenkt unserem Leib eine große Aufmerksamkeit. Er sorgt für uns. Es heißt, für jede Krankheit ist ein Kraut gewachsen. Um diesen Glauben wachzuhalten, um die Hoffnung immer neu zu stärken, schenkt Gott uns auch immer wieder einen Blumenstrauß. Als Liebeserklärung, als Dank für meine Treue, als Einladung, ihn anzusehen, als Versprechen, dass er mich hält. Er mutet mir Passionsblumen zu und weiß um meine Tränen und kennt meinen Schmerz. Vieles in meinem Leben wird von Dornen erstickt oder zertreten. Aber es bleiben auch Blumen der Hoffnung und Zuversicht. Ich danke dir, Gott, für jeden Blumenstrauß, den ich geschenkt bekomme. Mit meinem Blumenstrauß komme ich, Maria, zu dir. Amen. Zum Ende möchte ich Ihnen noch einen kleinen Witz erzählen. Der Arzt sagte zu dem Patienten, Sie haben eine sehr seltene, sehr anstrengende Krankheit. Wir müssen Sie auf die Isolierstation verlegen. Dort bekommen Sie nur Kartoffelpuffer und Spiegeleier zu essen. Der Patient fragt, und davon werde ich wieder gesund? Nein, sagte der Arzt, aber das ist das Einzige, was wir unter der Türe durchschieben können. Ich danke Ihnen sehr herzlich für Ihren Besuch und Ihr Interesse an diesen Gedanken zum heutigen Tag. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Sonntag, eine gute Woche und bleiben Sie gesund. Ich würde mich sehr freuen, wenn wir uns hier auf diesem Kanal am kommenden Samstag wiedersehen würden. Tschüss.